Hallo, ich bin hier gerade wieder beim Holzhaus und jetzt guckt mal dieses Feuer an, das ist mega krass, ne? Und ich hoffe, die Kamera brennt nicht ab. Habt ihr es gesehen, ist die Frage. Ja, das ist unser Feuer. Übrigens, da ist eine Schaukel. Und da oben war ein Spatz. Ja, das war's. Ich würde sagen, lasst ein Like auf ein Abo da, auf meinen Kanal. Und ciao.